Pyrenäen. Die Gebirgskette, die zwischen Frankreich und Spanien liegt, kann man als kleiner Bruder der Alpen bezeichnen. Doch die Highlights hier stehen sowohl landschaftlich als auch fahrtechnisch dem großen Bruder in nichts nach. Zumindest wenn man die richtigen Ecken anfährt, lohnt sich die lange Anreise auf jeden Fall. Und so hat mich dieser Gebirgszug schon nach den ersten Kilometern absolut überzeugt. Ein Riesenvorteil ist, dass man die traumhafte Bergwelt fast für sich allein genießen kann. Denn Touristenmassen, wie man sie aus den Alpen kennt, gibt es hier nicht. Zudem ist die Saison aufgrund der südlicheren Lage hier gute 2 Monate länger. Und wenn ihr während des Films auch Lust bekommt, hier einmal herzufahren, dann holt euch gern die GPX-Tracks aus der Videobeschreibung. Mit dieser akribisch ausgearbeiteten Route schafft ihr es, die größten Highlights dieses Gebirgszugs innerhalb von einer Woche zu erkunden. So, und jetzt geht's los mit meinem Film zu den Pyrenäen. On- und Offroad. Ich starte an einem herrlichen Spätsommernachmittag Anfang September in Richtung Schweiz. Nach ca. 500 Kilometer und zum Einbruch der Dunkelheit übernachte ich hier kurz am Genfer See, bevor es am nächsten Tag wieder aufs Bike geht. Hier schiebe ich mich am Samstagvormittag nochmals 400 Kilometer über Schweizer und französische Autobahnen zum Eingang in die Cevennen, der berühmten Gorge de l'Ardèche. So Leute, der Planet brennt mit 35 Grad, es ist heiß wie Sau. Ich habe jetzt 900 Kilometer Anreise auf der Autobahn abgespult, aber ich bin jetzt noch nicht in den Pyrenäen. Ich bin jetzt erst in den Cevennen. Das ist ein Teil vom Zentralmassiv von Frankreich und da steige ich jetzt ein in der Ardèche-Schlucht. Die schaut schon mal richtig scharf aus. Ja, der Fluss hat sich da richtig reingefressen in die Landschaft. Aber jetzt geht's genießen los. Eine Woche geile Tour. Wie auf den Drohnenaufnahmen unschwer zu erkennen, ist die Gorge de l'Ardèche ein richtiger Tourismusmagnet für Kanu- und Kajakfahrer. Das schaut aus der Ferne beobachtet schon richtig spaßig aus. Wer Lust und Zeit hat, kann hier natürlich auf einen der unzähligen Campingplätze gehen und dort direkt auch eine Kajaktour buchen. Da ich für sowas wie immer leider keine Zeit habe, schwinge ich mich wieder aufs Bike und bretter über die 30 Kilometer lange Piste entlang der Schlucht. Bis zu 300 Meter tief hat sich hier der Fluss Ardèche in die Landschaft gefressen. Der Fluss überwindet hier mit Dutzenden Schleifen einen Höhenunterschied von 45 Metern. Die kurvenreiche Straße mit tollen Aussichten entlang der Ardèche zieht natürlich Motorradfahrer und andere Touristen an. Am meisten davon findet man am Ende der Strecke am Felsbogen Ponte de Arc. Nach dem Touri-Highlight der Gegend schiebe ich mich rein mitten in die Cevennen. Hier geht es zunächst auf den Pass Col du Martillaire. Hier wird mir schnell klar, in den Cevennen kann man's laufen lassen. Extrem wenig los und verdammt guter Belag. Dazu noch Kurven mit bestem Radius. Hammerhart. Cevennen, jetzt schon ein Geheimtipp, ey. Richtig geile Straßen und schaut richtig schön aus. Also sind jetzt nicht die höchsten Berge, deswegen habe ich überlegt, ob ich es überhaupt mitnehme auf dem Rundweg hier. Der Abstecher, der kostet mich zwar so einen halben Tag, aber schaut turbo cool aus. Ich zeig's euch mal. Ja, ich habe tatsächlich lange überlegt, ob ich die Cevennen auf dem Rundweg zu den Pyrenäen überhaupt mitnehmen soll. Aber spätestens hier am Lac de Villevorde war mir klar, dass ich mich richtig entschieden habe. Denn das 900 Kilometer entfernte Mittelgebirge wird niemals eine eigene Reise rechtfertigen. Aber auf dem Rundweg zu den Pyrenäen sollte man sie schon mitnehmen. Denn die Landschaften hier und die Ruhe sind absolut genial. In manchen Zeitungsberichten wurden die Cevennen auch schon als die letzte Wildnis Zentraleuropas bezeichnet. Inzwischen befinde ich mich auf dem Col de Finiel. Mit 1500 Meter der höchste Pass der Cevennen. Bei supergeilem Abendlicht mache ich hier noch ein Foto an der Passhöhe, bevor ich mich in der Dämmerung in Richtung Campingplatz schraube. Die Tour für heute ist geschafft. Waren jetzt am Schluss wieder 600 Kilometer auf der Uhr. Bin hier gegen 9 zum Kaff angekommen. Hier ist absolut tote Hose. Also das ganze Cevennen-Gebiet ist ja ziemlich dünn besiedelt und unter Touris eher noch ein Geheimtipp, aber die Tour halt hier durch, also
waren vielleicht noch 150 Kilometer, was ich hier gefahren bin, war affengeil. Also richtig geile Gegend. Die Berge, auch wenn sie nicht so hoch sind, schauen richtig scharf aus. Und man kann hier heizen, was ich eigentlich nicht mehr so viel mache, aber die Straßen hier laden echt zum Schnellfahren ein. Ich bin jetzt hier auf den Campingplatz reingefahren, war zwar zappenduster, Rezeption und so, kein Mensch in Sicht. So, zur Feier des Tages gibt es heute mal wieder Guinness. Und ich bin echt begeistert von den Kevennen. Die habe ich noch nie gehört. Ich habe es nur zufällig bei der Pyrenäenplanung entdeckt, was dann auch auf dem Weg liegt. Aber habe mich richtig positiv überrascht. Also auf eine geile Tour. Morgen Abend dann hoffentlich schon in den Pyrenäen. So, guten Morgen aus den Kevennen. Das ist eine Ruhe hier, das ist echt unvorstellbar. So, ich habe erstmal ein Käffchen gekocht. Hier mein neues Zelt, Marke 4Class, Fresh and Black, richtig geil. Es ist ein chilliger Morgen hier, gerade so richtig entschleunigt. Die Ruhe und die Idylle hier, die haut einen irgendwie richtig um. Ja, so schön wie sie auch ist, es hilft alles nichts. Es war nur ein Zwischenstopp auf meiner Anreise. Und so schwinge ich mich aufs Bike und schiebe mich weiter schnurstracks in Richtung Westen, um heute noch die Pyrenäen zu erreichen. Auf dem Weg hier passiere ich zuerst den Gorge de Tarn und komme danach auf den Col de Coperlac. Reifen übrigens der Pirelli Scorpion STR, hält bis jetzt auf Asphalt astrein. Nach dem Pass mache ich noch einen Abstecher über eine geniale Hochebene direkt am Nationalpark der Kevennen. Hier bewege ich mich vorrangig auf Single-Track-Roads durch Steppengras bewachsene Hänge. Die wunderschönen Kevennen, die übrigens Teil des französischen Zentralmassivs sind, verlasse ich durch die Gorge de la Chauté. Wieder angekommen auf der Autobahn geht es vorbei am Viaduc de Millau, dem höchsten Bauwerk Frankreichs und der höchsten Brücke Europas. Nach knapp 200 Kilometer Autobahn erreiche ich dann endlich die Pyrenäen. Bei knapp 35 Grad erreicht mich das lang ersehnte Gebirge mit einer tollen Atmosphäre. Das erste Highlight, das ich hier ansteuere, ist das Château de Péripertuis. Die einst größte Festungsanlage der Katharer liegt auf 800 Meter Höhe und wurde im 12. Jahrhundert erbaut. Nach dem Sightseeing der klassischen Art fahre ich weiter in die wunderschöne kleine Schlucht Gorge de Galamuse. Die niedlich gelegene Schlucht war der erste Moment, an dem mich die Pyrenäen schon angefangen haben zu überzeugen. Dass sie mich ein paar Tage später noch richtig von den Socken hauen, dachte ich da noch nicht. Das hat sich ein paar Kilometer später an der Gorge de Saint-Georges auch noch nicht geändert. Auch diese Schlucht sah schon richtig cool aus, doch auch das war nur der langsame Einstieg in die Pyrenäen. Wie in einem perfekten Drehbuch steigert sich die landschaftliche Schönheit dieses Gebirgszugs von Kilometer zu Kilometer und von Tag zu Tag. Und so war die Überfahrt des 2000 Meter hohen Col de Paillere am Abend auch das Highlight des gesamten Tages. Wie die meisten namenhaften Pyrenäenpässe ist auch dieser Pass immer wieder Teil der Tour de France. Und die Aussichten von hier oben sind schon mal richtig genial. Bei der Abfahrt finde ich auf knapp über 1000 Meter einen super schönen Campingplatz. Jo, geschafft für heute. Waren wieder 550 Kilometer auf der Uhr. Col de Paillere ist jetzt noch richtig geil gewesen. Überall Kühe, Pferde, Schafe, Ziegen. Voll idyllisch. Und jetzt haben wir einen richtig schönen Campingplatz gefunden. Bin hier auf 1100 Meter.
auf den ersten geilen Pyrenäentag. Bin gespannt, was noch kommt. War heute schon sehr vielversprechend auf jeden Fall. Gut gelaunt stelle ich mein Zelt auf und stelle fest, dass die Franzosen zwar ein schönes Land haben, aber Bier brauen können sie nicht so gut. Am nächsten Tag geht es wieder bei bestem Wetter über einige Pässe der Pyrenäen. Der erste in der Reihe ist der 1250 Meter Col de Port. Kurz darauf am Col de Saraje sind die Aussichten schon richtig vielversprechend. Weiter geht es über den knapp 1400 Meter hohen Col de Cor zum Col de Porte d'Aspet. Auf den noch relativ niedrigen Pässen ladet der Asphalt schon wieder richtig zum Cruisen ein. Das ändert sich aber dann, als ich bei der Fahrt über den Col de Mente links abbiege und in einen Offroad-Track einsteige. Die Auffahrt zum 1350 Meter hohen Col d'Artigescu ist aber maximal eine Übungsstrecke. Denn die richtig guten Offroad-Tracks in den Pyrenäen befinden sich in Spanien und kommen erst in ein paar Tage auf meinen Plan. Jo, der erste Offroad-Spaß in den Pyrenäen. Und ich bin ja ganz allein mit meiner Faust rum. Und hier sind ein paar so Schilder. Und das ist ganz interessant. Gehen wir zu dem. Hier gibt es ein paar Verhaltensregeln zu Bären. Hier gibt es nämlich Braunbären. Und hier ist so ein Hinweisschild für Wanderer, wie man sich verhalten soll, wenn der Bär kommt. Auch wenn das hier nicht der höchste und längste Offroad-Track ist, so bin ich dennoch froh, dass ich ihn gefunden habe. Denn ab hier geht der Spaß erst richtig los. Mein Herz schlägt mittlerweile einfach höher auf nicht asphaltierten Strecken. Zeigt sich doch immer wieder, wenn man die schönsten Seiten von dem Land entdecken will, dann muss man Offroad fahren. Das ist definitiv wahr. So schöne Ausblicke wie auf Offroad-Strecken hat man auf Asphalt niemals. Gut gelaunt und voll motiviert starte ich wieder mit Highspeed auf den Col de Peresurt. Motorradfahrer sind übrigens eher seltene Gäste in den Pyrenäenpässen. Und so habe ich mich immer gefreut, wenn ich mal an welchen vorbeiziehen konnte. Kühe und anderes Weideviech trifft man hier deutlich öfter. Das sorgt schon für eine richtig idyllische Atmosphäre. Naja, okay, das war jetzt nicht die feine französische Art. Was echt wahnsinnig toll an den Pyrenäen ist, dass man hier ab einer Höhe von knapp 1300 Meter schon richtig gute Aussichten hat. So, den letzten Pass an diesem Tag habe ich hinter mir, das größte Highlight aber noch vor mir. Ich würde sogar sagen, die Fahrt durch den Naturpark Neoviel war das drittgrößte Highlight meiner gesamten Pyrenäen-Tour. Los geht's nach einer kurzen Auffahrt am Stausee Lac de Oredon. Ey, es läuft in den Pyrenäen. Total geile Gegend hier. Hier sind so mehrere Stauseen. Ich fahre jetzt dann gleich zu dem da hoch. Und hier habe ich ein Rifugio gefunden. Da steht mein Bike. Da oben penne ich heute Nacht. Wir haben es jetzt 17 Uhr. Ich kann jetzt hier gediegen noch 2-3 Stunden mit dem Motorrad rumfahren. Hier ist so ein richtig geiler Park mit mehreren Stauseen. Gibt hier 2 so Stichstraßen hoch. Die werde ich jetzt mal beide noch abfahren und kann hier oben die Zeit noch schön genießen, weil ich dann hier in dem Rifugio übernachten werde. Voll geil. Vom Rifugio auf 1900 Meter fahre ich hoch zum 2160 Meter hoch gelegenen Lac de Cap de Long. Und spätestens hier ist meine Pyrenäen-Tour von einer 1 auf eine 1 mit Stern gestiegen. Ja, die Straße hier zum Lac de Cap de Long ist auf jeden Fall bis jetzt das Highlight der Tour. Hier schaut es mal richtig verschärft aus. Die Pyrenäen haben heute meine Erwartungen übertroffen. Also so schaut es hier oben aus.
Was für ein kranker Ort. Und ich habe ausnahmsweise mal Zeit, das hier richtig auszukosten. Hier ist auf 2,160. Der Gipfel da hat schon 3,1. Richtig krass hoch hier die Pyrenäen. Hey, klares Wasser hier. Also hier ist bis jetzt definitiv mein Lieblingsort in den Pyrenäen. Richtig idyllisch hier oben. Schaut mega krass aus. Hier am Lac de Captelong. Like ist auch schon drauf. Mega schön. Als dann noch der Hubschrauber der Bergrettung hier direkt neben meinem Motorrad seine Übungsflüge startete, war der Moment perfekt. Wer schon mal direkt neben so einem Spektakel stand, der weiß, der Wind pustet einen fast von der Landefläche. Von der Stichstraße zum Lac de Captelong mache ich mich wieder auf den Runterweg zum Lac de Oredor. Von hier geht noch eine zweite Sackgasse zum nächsten Seenparadies. Alter, das wird hier immer noch kranker. Schaut aus wie Klein-Kanada hier irgendwie. Oder so Tümpel. Richtig hohe Berge. Abgestorbene Bäume. Richtig brutal. Ich bin jetzt hier auf der Stichstraße, die erst um 18 Uhr offen ist. Wir haben schon mittlerweile schon 18:40 Uhr. Also ich hatte 3 Stunden Zeit eingeplant für die Passeen hier. Aber es schaut hier einfach so krass aus, dass selbst 3 Stunden nicht reichen. Ich muss ständig anhalten und Fotos machen. Man kann es irgendwie gar nicht glauben. Also hier unten gerade das mit den Seen, da würde ich jetzt am liebsten runterlaufen. Die schauen ja total krass aus. Wie eben schon kurz in mein Bad genuschelt, macht die Stichstraße zum Lac d'Aubert erst ab 18 Uhr für Fahrzeuge auf. Doch das Warten rentiert sich definitiv und wer wie ich am Refuge hier unten pennt, der kann hier die Zeit dann voll auskosten. Denn am Abend war ich dort oben der einzigste Mensch weit und breit. Deshalb habe ich es mir auch erlaubt, am Ende der Straße noch auf die Staumauer zu fahren. Das geht tagsüber bei mehreren Besuchern hier sicherlich nicht. Die Pyrenäentour schiebe ich übrigens schon seit 3 Jahren vor mir her, da ich immer dachte, sie können mit den Alpen sowieso nicht mithalten. Und spätestens an diesem Ort wurde mir klar, was für eine Fehleinschätzung. So einen traumhaft idyllischen Ort bei Abenddämmerung für sich allein zu genießen, das muss man in den Alpen erstmal hinbekommen. Also ich glaube, der schönste Fleck der Pyrenäen ist gefunden. Ich bin sogar schon die ganze Zeit am Überlegen, ob ich überhaupt schon mal ein vergleichbar schönes Örtchen in den Alpen gefunden habe. Das ist unbeschreiblich hier. Also ich bin hier übrigens mittlerweile komplett allein. Also tagsüber war hier schon ein bisschen was los. Aber aktuell bin ich Mutterseelen allein hier oben. Es pfeift langsam ein kalter Wind. Es ist jetzt 7:30. Ich fahre jetzt wieder runter zu meinem Refugio und werde hier mal den Abend dann noch schön ausklingen lassen. Aber der Ort hier oben, absolute 1 mit 10 Sterne. Volle Empfehlung, wer in die Pyrenäen fährt, unbedingt hier hochfahren. Turbo cool. So schaut die Wanderhütte von innen aus. Schöner großer Schlafsaal. Da hinten ist mein Nest. Ansonsten sind noch 4 andere Betten belegt. Alles natürlich auf engstem Raum, wie das bei so Berghütten natürlich üblich ist. Bin mal gespannt, wie die Nacht wird. Jetzt muss ich aber erstmal unter die Dusche hüpfen.
Sonst bin ich der Erste, der heute hier rausgeschmissen wird. Und dann werden wir mal noch ein schönes Bier auf der Terrasse genießen. Hey, wie geil sind die Pyrenäen. Alter, ich bin ja auf knapp 2000 Meter am Rifugio. Aber die Aussicht hier ist pervers. Geil, geil, geil. Also auf den ersten richtig mega geilen Tag in den Pyrenäen. Der Tag heute 1 mit 10 Sterne. Also die Seenplatte hier oben. Brutal. Unbedingt herkommen. Cheers. So, das Dinner for One ist angerichtet. Jetzt gibt es noch ein halbes Baguette, eine halbe Wurst und einen halben Käse. Dafür aber eine ganze Flasche Wein. Und die Aussicht extra klasse. Der traumhafte Abend hier direkt am See war definitiv der beste auf meiner gesamten Pyrenäen-Tour. So, guten Morgen vom Lac de Odidon. Hab hier im Rifugio übernachtet. Nacht war okay, da war mehr Bettzimmer, 5, 6 Leute drin. Aber war verhältnismäßig ruhig dafür, also hat schon gepasst. Wir haben es jetzt 8 Uhr in der Früh. Heute Nacht hat es gepisst, war ein richtiges Unwetter sogar. So, Motorrad ist gepackt. Hütte, Übernachtung mit Frühstück waren jetzt 40 €, was ich voll in Ordnung finde für die Aussicht. Also, jetzt geht's ab aufs Bike. Die nächsten Pyrenäen-Highlights warten bereits. Nach dem verdammt coolen Abend gestern starte ich hier in einer absolut mystischen Atmosphäre. Tief hängen noch die Wolken in den Bergen der Pyrenäen und ich starte zum Col de Tourmalet, dem wohl bekanntesten Pass dieses Gebirgszugs. Doch zuerst geht es noch über den 1500 Meter hohen Col d'Aspin. Der Col de Tourmalet ist mit knapp über 2100 Meter der höchste asphaltierte Pyrenäenpass in Frankreich. Seinen Weltruhm hat diese Straße nicht nur wegen dieser genialen Aussichten, die sich bei mir noch mit einem tollen Wolkenspiel verzierten, sondern auch wegen seiner Auftritte in der Tour de France. Der Tourmalet war schon 85 Mal Teil des berühmten französischen Radrennens und somit stand kein Pass öfter im Programm als er. An die erste Überfahrung von 1910 erinnert diese Skulptur auf der Passhöhe. Nach dem Tourmalet mache ich mich auf den Weg zu meinem zweitgrößten Highlight in den Pyrenäen. Und es ist nur ganz knapp an Platz 1 vorbeigeschrammt. Und in der Marco Polo Landkarte von Frankreich ist es der einzigste vergebene Stern für die Pyrenäen. Wer sich auskennt, weiß, wovon ich rede. Vom Cirque de Gavarnie. Doch auf dem Weg dahin fahre ich auf der Stichstraße noch ein paar andere Highlights an. Denn wenn man einen Stern vergibt, dann muss er schon für die ganze Gegend gelten. Denn außer dem Cirque gibt es hier noch einiges mehr zu bestaunen. Und so sorgt die Aussicht über den 1700 Meter hoch gelegenen Stausee Lac de Gloriets zum ersten Mal für Schnappatmung.
Schon wieder der absolute Hammer, wie es hier aussieht. Außer ein bisschen Murmeltierpfeifen und dem Wasserfall rauschen hört mich hier nichts. Wie die alte Staumauer. Richtig mystisch. Also den Tourmalet Pass fand ich jetzt schon mega geil. Obwohl die Aussicht ein bisschen getrübt war. Aber hier oben ist wieder der Oberhammer. Also die Landschaft hier erinnert mich schon seit gestern die ganze Zeit voll an Norwegen. Man meint irgendwie echt, man ist hier im hohen Norden. Ich bin jetzt auf 1700 Meter, das schaut aus. Keine Bäume mehr, also richtig alles mit Moos bewachsen. Pyrenäen sind für mich bis jetzt echt überraschend gut. Ich dachte nicht, dass die mit den Alpen mithalten können, aber die können es definitiv. Vor allem man hat hier an so geile Orte seine absolute Ruhe. Das ist so geil. Auf der Weiterfahrt nach dem Stausee betrete ich die Grenze zum Pyrenäen-Nationalpark. Die Streckenführung und die Aussichten hier hauen echt alles weg. Kurve um Kurve wird die Landschaft noch spektakulärer. Und dass es die Gegend nicht auf Platz 1 meiner Pyrenäen-Tour geschafft hat, liegt einzig und allein daran, dass die Strecke aus Asphalt besteht. Was für eine krasse Landschaft. Ich bin hier am Circuit de Trémuse. Das ist quasi der kleine Bruder zum Circuit de Gavarnie. Der größte der 3 Talkessel vom Pyrenäen-Nationalpark ist auch der einzigste, den man mit dem Motorrad anfahren kann. Für ein wolkenfreies Foto stellt er meine Geduld ganz schön auf die Probe, aber zum Schluss wird's dann doch noch was. Es kam auf den Bildern nicht ganz rüber, aber die Wände hier sind unglaublich hoch. Die Berge schieben sich bis auf 3100 Meter rauf. Und als ich auf dem Rückweg so drüber nachdenke, konnte ich mir nicht vorstellen, dass der Circuit de Gavarnie mich noch mehr beeindrucken wird wie der bei Trémuse. Und auch der Weg dorthin und zurück ist eine absolute 1 mit 10 Sternen. Hier war eigentlich so ziemlich alles genau nach meinem Geschmack. Enge, relativ kaputte Straße, viele Tiere auf der Fahrbahn, mega hohe Berge, Wasserfälle, wo man hinschaut, wolkenverhangener Himmel, wie aus dem Motorradfahrer-Bilderbuch. Bevor ich endgültig nach Gavarnie abbiege, fahre ich noch auf die Stichstraße zum knapp 2300 Meter hohen Col de Tende. Das war dann auch der höchste Punkt in Frankreich meiner Pyrenäen-Tour. An dieser Stelle noch ein kurzer Hinweis, weil ich so über die Landschaft geschwärmt habe. Wer beim Schauen meiner Videos denkt, der Typ sagt ja überall, dass es mega cool aussieht, der hat erst einmal recht, aber man muss natürlich wissen, dass ich auch nur das filme, was mir gefällt. Der Rest taucht gar nicht erst auf im Video. Und jetzt bin ich wieder an so einer Gefällt mir Stelle, nämlich in Gavarnie. So, ich bin sehr gut in der Zeit. Wir haben es nicht mal 16 Uhr. Ich bin jetzt hier auf dem Campingplatz zu dem Circuit de Gavarnie, den man eigentlich hier sehen könnte. Wenn nicht alles voll Wolken wäre, wäre der schon ziemlich mies aus. Aber jetzt dann hier eine 3 Stunden lange Wanderung vor mir. Übrigens, wenn die Franzosen was nicht können, dann ist es Bierbrauen. Also ich habe jetzt hier, glaube ich, die 5. Sorte von denen ihren einheimischen Bier. Normal bin ich ja nicht wählerisch, aber das ist eine Katastrophe. Oh, da donnert sich, ich baue mal lieber schnell die Hütte auf. So, los geht die Wanderung. Bei bestem Wanderwetter. Blitz und Donner und strömender Regen. So, hier sieht man jetzt schon mal ganz gut den mächtigen Kessel. Schiebt sich richtig die Wand hoch. Da kommen lauter Wasserfälle raus. Was für ein Panorama. Das ist ja der große Wasserfall. Ja, da kommt gefühlt alle 5 Meter einer raus. Die Wand hier 1500 Meter hoch. Richtig krank. Also das ist jetzt mit der Weitwinkelkamera gefilmt, damit ich überhaupt was aufs Bild kriege. Der Talboden liegt auf 1700 Meter Höhe. Die höchsten Gipfel haben 3200 Meter. Das heißt, die Wand überwindet tatsächlich 1500 Meter Höhenunterschied. Das wirkt auf Bilder und Videos nicht so spektakulär, aber steht man live vor Ort, haut einen die Wand fast um. Ich bin schon wieder komplett allein hier oben. Scheinbar hat der Regen alle vertrieben. Bin hier Mutterseen allein im Kessel von Gavarnie.
So, ich bin hier nur noch 100 Meter weg vor der Mündung von dem großen Wasserfall. Mich beschäftigt aber die ganze Zeit vor allem eine Frage, und zwar, wo kommt hier oben das Wasser her? Weil die Wand drüber ist komplett trocken. Aber ich werde es sicherlich daheim rausfinden und euch dann daran teilhaben lassen. Es ist gerade sowas von beeindruckend hier zu stehen. Ja, auch wenn ich mich vorher nicht richtig gut über diesen Ort informiert habe, so habe ich es umso mehr genießen können, als ich dort war. Und im Nachgang habe ich natürlich alle Infos für euch recherchiert. Der Wasserfall, den ich hier immer als großer Wasserfall bezeichnet habe, heißt tatsächlich Grande Cascade. Er hat eine Gesamtfallhöhe von 422 Meter und ist somit der höchste Wasserfall von Gesamtfrankreich. Das hätte ich nicht gedacht. Wobei es schon richtig beeindruckend war, direkt am Fuße in der Gischt zu stehen. Die Grande Cascade hat wie alle anderen Wasserfälle im Talkessel ihren Ursprung in einem unterirdischen Gletschersee. So ein Naturphänomen kannte ich bisher noch nicht, deshalb konnte ich mir anfangs auch nicht erklären, wie Wasserfälle mitten in einer senkrechten Felswand entspringen können. So, Zeit für den Rückweg. Ja, kennt jemand den Horrorfilm The Fog? Da geht es um so einen Nebel, mit dem kommen ja irgendwie böse Geister oder so. Drückt mal die Daumen für eine erfolgreiche Rücktour, ey. Bye bye. Aus die Maus. Natürlich habe ich auch den Nebel überlebt und komme nach einer 3 Kilometer langen Wanderung wieder am Campingplatz raus. So, guten Morgen. Aus dem Zelt. Bin gerade am Kaffee kochen. Und genau da hinten ist jetzt der Coete Gavarnie. Das sieht man bloß gerade leider nicht. So, hier ist mein Zelt. Und da ist der Kessel. Hier sieht man den Wasserfall, den großen, wo ich gestern war. Ohne Wolken wäre hier prinzipiell ein cooles Bild mit Zelt und den Kessel im Hintergrund möglich. Das war mir nicht vergönnt, deswegen schwinge ich mich auch frühmorgens wieder aufs Bike und fahre weiter. Da es in den Pyrenäen nicht langweilig wird, verlasse ich das größte Naturhighlight und komme schon ein paar Kilometer später an einem der größten Highlights der katholischen Kirche raus. So, ich bin hier in Lourdes, Ort der Maria-Erscheinungen im Jahr um die 1850. Heute auch noch einer der wichtigsten Wallfahrtsorte der katholischen Kirche. Es war dementsprechend viel los hier. Eine richtig schöne Kirche. Ja, und in der Grotte, da gibt es eine Quelle und das Wasser soll heilende Kräfte haben. Bis zu 7000 Wunderheilungen sollen hier schon passiert sein. Wobei 70 davon sogar von der katholischen Kirche als Wunder anerkannt wurden. Praktisch, das Heilwasser kommt hier gleich aus dem Wasserhahn. Ein paar heilige Fläschchen besorgt. Kann man auch Heilwasser mit nach Hause nehmen. Ein paar Fläschchen Wunderheilwasser eingepackt, eine Kerze für Frauen und Kinder angezündet und dann schwinge ich mich wieder aufs Bike. Mittlerweile bin ich über den Col du Celou und Col d'Aubisque zum Col du Portalet gefahren. Letzterer war in meinem Ranking von den asphaltierten Passstraßen in den Pyrenäen nach dem Tourmalet der beste. Bei traumhafter Hochgebirgslandschaft geht es hier auf 1800 Meter über die Grenze nach Spanien. Besonders spektakulär waren die letzten 3 Kilometer vor dem Grenzübertritt. Hier fährt man über der Baumgrenze. Wildpferde, die am Fuße von gigantisch hohen Bergen grasen, machten die Auffahrt zu einem besonderen Highlight.
Jo, das erste Mal mit dem Motorrad in Spanien. España. So, erster Tag Spanien lief wie Hölle heute. Habe jetzt 350 Kilometer abgespult und bin jetzt schon um 18 Uhr hier am Campingplatz. Hier geht morgen eine ziemlich coole Offroad-Strecke weg. Also, 6. Tag heute auf den erfolgreichen Tag und ich bin echt gespannt auf morgen. Erstes Mal Offroad fahren in den Pyrenäen. Cheers! So, der Abend läuft. Kommen hier gerade Nudeln. Noch Salami und Bier. Mit endlich wieder genießbarem Bier geht hier der Abend wie immer im Zelt zu Ende. So, guten Morgen. Ich stehe jetzt hier genau am Fuße von meinen geplanten Offroad-Strecken. Also ich habe insgesamt 3 Offroad-Strecken heute. Und das werden in Summe so um die 150 Kilometer werden. Es ist hier in der Früh immer relativ kalt noch. Wir haben jetzt gerade 7 Grad. Nächte sind auch eisig. Das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum ich auf der ganzen Tour noch keinen einzigen Motorradfahrer mit Zelt getroffen habe. Also ist allgemein relativ wenig los, die Campingplätze maximal zu 10% belegt. Ich kaufe mir gerade hier noch schnell einen Kaffee, ein bisschen Energie tanken, weil der Tag heute könnte anstrengend werden. So, Käffchen kochen. Oh, wie stark. Das kann ich heute gebrauchen. Und da ich ja den ganzen Tag heute zum Großteil Offroad unterwegs bin, werde ich euch jetzt mal noch zeigen, was an der Forstrum alles zu machen ist, wenn man ins Gelände fährt. Also es gibt ein paar Dinge, die wichtig sind. Am allerwichtigsten der Unterbodenschutz. Ansonsten sind natürlich so Stutzbügel und Handschützer nicht schlecht. Was ich jetzt letztes Jahr gemacht habe, noch die Feder, Vordergabel, komplett reingedreht, dann ist die auf härteste Stufe eingestellt. Seitdem ich das gemacht habe, setzt sie deutlich seltener auf dem Boden auf. Geht einfach das Vorderrad nicht so tief in die Knie, gerade wenn man bergab bremst. Bleibt ein bisschen mehr Bodenfreiheit vorhanden. Ganz wichtige Sache. Dann dasselbe natürlich mit der Hinterradfederung. Die hat hier ein Handrad, die auch auf ganz hart drehen. Und als letztes ist hier der Sicherungskasten. Also hier kann man hier oben lesen, ABS-Motor. Und die Sicherung, wenn man rauszieht, dann geht es ABS nicht mehr. Ja, das mit der ABS-Sicherung, das habe ich ja auf der letzten Westalpentour zum ersten Mal gemacht. Das bringt einen riesen Vorteil. Hätte ich echt schon viel früher mal drauf kommen können. Weil Bergabbremsen im Offroad-Bereich, wenn das ABS aktiv ist, dann ist die Hinterradbremse so gut wie wirkungslos. Und ohne ABS kann man da halt voll den Stempel reinziehen und hat da auch eine gute Bremswirkung hinten. Und als letztes wäre natürlich noch Stollenreifen wichtig. Habe ich diesmal aber nicht drauf, weil ich habe jetzt schon 2.500 Kilometer gefahren. Und da wäre jetzt bei meinem geliebten Anarchy Wild von den Stollen sowieso nicht mehr viel da. Und deswegen habe ich den Pirelli Scorpion drauf, der auf Asphalt hier eine richtig gute Performance hingelegt hat bis jetzt. Gelände bin ich mal gespannt heute, wie es wird. Wenn es arg schlecht ist, kann man natürlich immer noch ein bisschen Luftdruck rauslassen, was auch für ein bisschen mehr Grip dann sorgt. Aber ich schaue jetzt mal, dass ich so durchkomme. So, bin hier gerade am Zelt zusammenbauen. Festgestellt, ich habe hier gerade einen unliebsamen Besucher hier drin. Wie kommt die denn hier rein, ey?
Von meinem Campingplatz in Es Bordes geht es hoch auf den 2100 Meter hohen Cos de Varados. Die Offroad-Strecke ist sehr einfach und definitiv auch für Anfänger geeignet. Für mich war sie fast schon etwas langweilig. Aber die Aussichten, wie man es von dieser Höhe gewöhnt ist, natürlich exzellent. So, erste Passhöhe auf knapp über 2000 Meter. Hier schaut es richtig krass aus. Mega Landschaft, ey. Also die Auffahrt war jetzt astrein, auch der Reifen ohne Probleme bis jetzt. Und wer sich schon die ganze Zeit gefragt hat, was war denn nun sein Platz 1 in den Pyrenäen? Aufgepasst, jetzt geht's los. Vom Cos de Varados fahre ich wieder ab auf 1500 Meter und biege an dieser Kuhweide links ab und komme auf mein absolutes Highlight in dieser Gebirgskette. Es ist die Auffahrt zum Lost Place der alten Zinnmine von Liat. Der Flusslauf hier ist komplett rot, vermutlich noch ein Überbleibsel von der alten Mine. Also dass die Minen von Liat das Highlight der Tour werden, das habe ich mir zu Hause schon gedacht, wo ich den Ort entdeckt habe. Und die Vorstellungen werden aktuell übertroffen. Es schaut hier einfach nur turbo krass aus. Fahrtechnisch richtig cool, der Weg macht jetzt auf jeden Fall Bock. Der andere war ziemlich einfach, den hätten wir vielleicht sogar mit einer Straßenmaschine geschafft. Der hier ist ein bisschen anspruchsvoller, aber nicht so, dass es brenzlig wird. Und die Kulisse ist der absolute Hammer. Bin mittlerweile auf über 2000 Meter. Hier ist so ein Becken und der rote Fluss, der sich da durchzieht, schaut einfach turbo cool aus. Ey. 1 mit 10 Sterne für die Strecke. Die Auffahrt zur Mine von Liat hat nicht nur fahrtechnisch am allermeisten Spaß gemacht, sondern war auch landschaftlich noch ein Stückchen schärfer als die Gegend um Gavani. Die Hochgebirgslandschaft, die hier bis auf knapp 2900 Meter hoch reicht, war schon richtig surreal. Das Ganze noch durchzogen vom roten Fluss lässt einen schon vorkommen wie auf einem anderen Planeten. Umso weiter man hinterkommt, umso interessanter wird die Strecke. Insgesamt kann man sie in 3 Abschnitte einteilen. Bis zu dieser Ruine, die als Das Memes in der Landkarte steht, ist es noch relativ gut zu fahren. Also der einfache Teil der Route
ist jetzt scheinbar vorbei. Aber jetzt wird's übel. Ich bin gerade am Überlegen, hier ist so ein Häuschen, ob ich da schnell mein Gepäck reinstelle und ohne Gepäck den Rest fahren. Das wäre natürlich deutlich einfacher. Doch ich probiere es noch weiter mit Gepäck. Die Wegführung wird extrem steil und hat teilweise große lose Brocken. Doch dank mittlerweile relativ guter Offroad-Erfahrung mit meiner dicken, vollbepackten Faustrom schaffe ich auch den zweiten Teil noch relativ mühelos. Wobei ich hier schon langsam anfange, meine Stollenreifen zu vermissen. Denn der dritte Abschnitt, der jetzt dann gleich folgt, wird richtig hardcore und wäre vermutlich mit Stollenreifen gegangen, aber ohne, seht selbst. Der Weg wird für mein 400 Kilo Gespann zu steil und zu grob. Scheiße. Hier ist ein extrem steiler Hang. Ich bin jetzt noch 2 Kilometer weg von den Minen. Aber der Hang ist definitiv mit Gepäck nicht machbar. Mit dem Reifen weiß ich es nicht. Richtig steil, richtig große Brocken. Vor allem hier, also die Schlüsselstelle, Felsbrocken. Da weiß ich nicht, wie ich da durchfahren soll. Vor allem ist es so steil, ich denke mal, da wird der Reifen durchdrehen. Ich denke nicht, dass ich da hochkomme. Fuck. Erschwerend kommt noch hinzu, dass ich am Mutterseen alleine bin und kein Handyempfang habe. Also wenn die Aktion schief gehen würde, würde ich ziemlich alt aussehen. Ah Mensch ey, 2 Kilometer vom Ziel, das gibt's doch nicht. So, hier ist so eine kleine Hütte, was immer die für einen Zweck hat. Habe jetzt hier meine Gepäckrolle und meine Seitenkoffer da schnell hingepackt. Ich will jetzt noch nicht aufgeben. Ich probiere es jetzt mit leichterer Maschine. Ich will es jetzt echt nicht 2 Kilometer vorm Ziel da aufgeben, unversucht. Ich bin ja so am wunderschönen Plateau auf 2,1. Mutterseen allein mit meiner Faustrom. Hier so eine Hütte. Und da habe ich jetzt das Gepäck schnell hingepackt. Eine kleine Nachricht geschrieben, in der Hoffnung, dass es nicht geklaut wird. So, zweiter Anlauf mit wenig Gepäck. So, das war's. Reifen dreht durch. Trotz leichter Maschine. Hier über den Felsen müsste ich noch rüber, dann hätte ich es geschafft. Ich versuch's mal noch mit Schieben, aber scheiße, das wird nix. Mitten aus dem Nichts taucht ein ortsansässiger Spanier auf und erklärt mir, dass der Weg mit meinem Motorrad auch im weiteren Verlauf nicht funktionieren wird. Er schaute mich auch relativ fragend an und meinte, er hat hier noch nie ein Motorrad gesehen. Mit dieser Info breche ich hier ab und drehe um. Im Nachhinein dachte ich mir, vielleicht hätte ich es noch mit etwas weniger Luftdruck weiter versuchen sollen. Aber hey, egal, so habe ich wenigstens einen Grund, mal wieder in die Pyrenäen zu fahren. Ja, das war's. Keine Chance. Vielleicht wäre es mit Stollenreifen gegangen. Mit einem leichteren Motorrad. Auf jeden Fall bin auch aktuell am Umschauen. Für nächstes Jahr muss definitiv was Leichteres her. Entweder die
neue 800er Fast rum, also die 700er Tenere. Schauen wir mal, was es wird. In der ganzen Zeit, wo ich jetzt hier rumgespielt habe, wäre ich schon längst zur Mine gelaufen, die 2 Kilometer. Aber ich wollte halt mit dem Motorrad hin. Scheiße, keine Chance. Aber ich denke, ich ziehe mir jetzt was Leichteres an und laufe hin. Also ich bin jetzt den schwierigen Hang hochgelaufen und noch ein bisschen weiter. Dann den Rest mit der Drohne zur Mine geflogen. So arg viel steht von der Mine nimmer. Also habe jetzt gerade auch einen einheimischen Fahrradfahrer noch getroffen. Der sagt, die Aussicht wird auch nicht mehr besser da oben. Also er hat jetzt auch hier umgedreht. Er sagt, hier ist genial. Beste Landschaft in den spanischen Pyrenäen. Und zu guter Letzt habe ich doch noch meinen Lost Place gefunden. Hier ist so ein alter Truck. Der hat sicherlich auch was mit der Mine zu tun gehabt. War übrigens eine Zinnmine, wie ich gerade von dem Einheimischen erfahren habe. Die war bis 1960 wohl aktiv. Und da haben die das Zeug wahrscheinlich mit so Kern hier rauf und runter gebracht. Einer ist hier liegen geblieben. Da flackt der Motor. Und hier mein Lost Place für heute. Mehr gibt es leider nicht. So, auch wenn ich es nicht mit dem Motorrad bisher geschafft habe. Ich glaube, den Aufkleber darf ich trotzdem hinmachen. Also, ich bin gespannt, wer den hier findet. Schickt mir gerne wie immer ein Foto, wenn ihr ihn habt. Aber so schwer wie der zu erreichen ist, bin ich mal gespannt, ob er ins kommt. Auch wenn ich es leider nicht bis zur alten Mine geschafft habe, so hat mich der Ort hier dermaßen gefesselt und fasziniert, dass er wohl verdient in meinem Ranking auf Platz 1 landet. Denn allein schon die Auffahrt zum 2100 Meter hochgelegenen Plateau war definitiv eine 1 mit 10 Sternen. Und wenn ich wiederkomme, dann werde ich das passende Motorrad dabei haben, um bis zur Mine auf 2300 Meter hochzufahren. Heute mache ich die letzten 2 Kilometer mit der Drohne und die Aussichten sind echt der Knaller. Gut gelaunt verlasse ich diesen ganz besonderen Ort und schwinge mich wieder aufs Bike. Wieder auf Asphalt angekommen, fahre ich weiter in Richtung Esport. Nach dem 2070 Meter hohen Port de la Bonaigua komme ich meiner zweiten Offroad-Strecke an diesem Tag immer näher. Am La Noguera Palaresa biegt man rechts ab und kommt wieder auf ein ganz besonderes Highlight. Es ist eine Offroad-Strecke, die im Skigebiet von Esport startet und ähnlich wie die Asieta Kampfstraße auf luftigen Höhen verläuft. Genau wie bei der Asieta ist auch hier der Belag astrein und die Strecke ist definitiv sehr gut für Anfänger geeignet. Auf gut 35 Kilometern fährt man hier permanent über der Baumgrenze und hat genialste Aussichten. Fahrspaß natürlich inklusive. Bis auf 2270 Meter hoch geht hier die Wegführung. Und wie in allen meinen Videos weise ich auch hier nochmals darauf hin, wer solche Offroad-Touren fahren möchte, sollte unbedingt ein Offroad- und Offline-Navigationsgerät an Bord haben. Ich nutze dafür auf dem Handy die App Bergfex. Hier kann man auch meine GPX-Tracks, die ich zum Verkauf in der Videobeschreibung anbiete, nutzen. Hochladen, aussatteln, losfahren und man biegt garantiert nie wieder falsch ab. Wer wissen will, wie das genau funktioniert, das erkläre ich am Ende des Videos nochmals kurz. Also der Untergrund hier ist sehr gut. Ich würde sagen,
für Anfänger bestens geeignet. Sehr schöner Belag, kann man richtig laufen lassen. Fahre teilweise 50, 60. Und ich bin hier Mutterseelen allein, seit einer Stunde drin im Track. Bisher noch niemanden gesehen. Während ihr mir dabei zuschaut, wie ich durch die einsame Bergwelt der Pyrenäen presche, erzähle ich euch mal noch ein paar Must-Knows über diese Gebirgskette. Entstanden sind die Pyrenäen wie die Alpen vor ca. 50 Millionen Jahren. Das Faltengebirge hat sich aufgeschoben, als die Iberische Halbinsel, also Spanien und Portugal, in Südfrankreich auf die Eurasische Platte traf. Der Gebirgszug trennt auch heute noch Frankreich und Spanien und beinhaltet in der Mitte noch den kleinen Staat Andorra, den ich später noch besuchen werde. Der höchste Berg der Pyrenäen ist der Pico de Aneto mit 3404 Meter. Es ist auch der dritthöchste Berg Spaniens. Insgesamt gibt es in den Pyrenäen 200 Berge über 3000 Meter, die zum Teil auch vergletschert sind. Das Gebirge zieht sich über 430 Kilometer vom Mittelmeer bis zum Atlantik, wobei sich die höchsten Gipfel in den sogenannten zentralen oder Hochpyrenäen befinden. Das war auch der Grund, warum ich vom Mittelmeer nur bis in diese Zone gefahren bin und dort auch umgedreht habe. Denn hier erwarten einen definitiv die besten Aussichten und Sehenswürdigkeiten. So, vor langer Zeit war hier wohl mal Skibetrieb. Mittlerweile alles verrostet. Hier die alte Skihütte. Ja, die Drahtseile halten noch. Scheiße, das Ding schaut uralt aus. Brutal. Richtig cooler Lost Place hier. Entlang der alten Skipiste fahre ich ab und schiebe mich gegen Osten. Hier steuere ich am späten Nachmittag die dritte und letzte Offroad-Strecke an. Doch zunächst geht es noch entlang kleiner schmaler Straßen und entlegener Schluchten. Dass es sich bei meinem letzten Offroad-Abschnitt um keinen normalen handelt, merkt man, als schon zweimal auf dem Weg Polizeikontrollen stehen. Wenn Zollbeamte auf Schotterstrecken versuchen, Einheimische beim Zigarettenschmuggeln zu erwischen, dann kann das nur eins heißen: Man befindet sich auf dem Weg ins Steuerparadies Andorra. So, Offroad nach Andorra. Der Weg hier ist definitiv cool. Macht richtig Laune. Und hier, der ist jetzt nicht mehr lang. Dann komme ich in Andorra raus. Und ab da ist dann wieder geteert. War jetzt schon zweimal Polizei gestanden auf dem Weg. Eine steht gerade hier unten. Ich denke, die schauen, dass die Einheimischen hier nicht irgendwas das Zeug von Andorra reinbringen. Von mir wollten sie jetzt nichts, Gott sei Dank. Ich fahre jetzt weiter. Die Piste hier war mit knapp 10 Kilometer zwar nicht die längste an diesem Tag, doch am Ende führt sie auf 2300 Meter hoch. Somit war sie die höchste. Auch in puncto Fahrspaß und Aussicht kann sie absolut punkten. Am Ende kommt man am Grenzübergang wieder auf Asphalt raus und in einer komplett anderen Welt. So, 2300 Meter erreicht man dann Andorra. Am frühen Abend steuere ich im 79.000 Einwohner kleinen Zwergstaat die Hauptstadt Andorra la Vella an. Und spätestens, wenn man die ersten Kreuzungen hier passiert hat, realisiert man, dass man im Monaco der Pyrenäen rausgekommen ist. Richtig cool, aber der absolute Kontrast zu allem anderen, was ich bisher gesehen habe. So, Tour für heute ist geschafft. 230 Kilometer trotz Offroad. Jetzt hier um 19 Uhr in Andorra am Campingplatz angekommen. Ist ganz nett hier in der Stadt. Da geht's ab. Ist eine andere Welt, wie das, was ich die letzten 5 Tage gesehen habe. Aber schaut richtig gut aus hier. Ich freue mich jetzt da ein bisschen unter Leute zum Gehen. War schon recht einsam die letzten 5 Tage in den Pyrenäen. Also, auf einen schönen Abend. Cheers. Alter, andere Welt hier. So krass.
So Leute, Camp ist heute bereits abgebaut. Wir haben es kurz vor 9. Die ist jetzt los, auf in den letzten Tag in den Pyrenäen. Jetzt geht es nochmal hoch hinaus. Die Hauptstadt des kleinen Steuerparadieses verlasse ich in Richtung Port d'Envalira. Die 2408 Meter hohe Passstraße ist der höchste Punkt meiner gesamten Pyrenäentour. Und es ist auch die höchste ganzjahresbefahrbare Straße von Europa. Bis auf diese Facts ist sie aber relativ unspektakulär. Doch wenn man schon mal hier ist, muss man sie natürlich mitnehmen. Und tanken kann man auch noch auf der Passhöhe. Sowas habe ich wirklich noch nicht erlebt. Tanken auf 2400 Meter Höhe. Aber klar, in der kleinen Steueroase kosten Benzin, Tabak und Alkohol teilweise nur ein Bruchteil von dem in Spanien oder Frankreich. Das und die schönen Skigebiete hier sorgen natürlich für Einnahmen in dem größten der 6 Zwergstaaten Europas. Mit so viel Reichtum kann man sich natürlich auch einen eigenen Polizisten für jeden zweiten Zebrastreifen gönnen. Zugegeben, Andorra war nicht so ganz meine Welt, aber wenn man hier ist, muss man natürlich mal reinfahren. Dennoch bin ich froh, als ich wieder in den französischen Pyrenäen rauskomme. Hier schlängel ich mich mit Highspeed in Richtung Mittelmeer. Auf den knapp 150 Kilometern zeigen die Pyrenäen wieder ihr gewohnt schönes Erscheinungsbild. Und als ich auch die letzten Bergkämme hinter mir habe, macht sich bei mir eine Riesenerleichterung breit. Wieder mal eine Tour gerockt. Wieder mal eine der traumhaftesten Gegenden Europas abgehakt. Als ich dann an der Mittelmeerküste rauskomme und zum Abschluss noch in die Wellen springe, kann ich mein Glück kaum fassen. Wie genial und wie schnell kann man mit einem Motorrad eine Gegend erforschen. Für mich nach wie vor die beste Art, ein Land zu erkunden. Ich bin am Mittelmeer angekommen, Pyrenäen sind gerockt und was soll ich sagen, Pyrenäen 10-mal besser wie erwartet. Ich schiebe die Tour ja schon seit 3 Jahren vor mir her, weil ich immer gedacht habe, die Pyrenäen, die können ja eh nicht mit den Alpen mithalten, also warum so lange anfahren? Aber weit gefehlt, die können locker mithalten. Die Highlights sind genauso schön wie die in den Alpen. Klar sind Pyrenäen etwas kleiner, dafür ist aber deutlich weniger los. Man kann halt schöne Orte auch für sich allein genießen, Kurvenstraßen voll auskosten. Der Reifen übrigens Pirelli Scorpion STR. Fällt mir zwar schwer als alter Michelin-Fan das zu sagen, aber der Reifen ist genial. Vor allem da nach knapp 3000 Kilometern immer noch ordentlich Profil drauf. Grip auf der Straße ist sensationell. Und Offroad hat er mir auch immer für genug Vortrieb gesorgt. Also ich schwinge mich jetzt wieder rauf. Hier windet es wie Hölle. Also macht es gut. Bis zur nächsten Tour. Wir haben es Freitagmittag und es ist genau eine Woche her, dass ich die Tour gestartet habe. Von meinem Campingplatz in Andorra wären es knapp 1300 Kilometer bis zu mir nach Hause. Deswegen hatte ich ursprünglich einen Zwischenstopp am Genfersee geplant. So, ich bin jetzt auf Höhe Genfersee, ab 800 Kilometer im Nacken. Bis nach Hause sind es jetzt noch 500 von hier. Wir haben es also 8 Uhr am Abend. Aber ich habe jetzt gerade entschieden, dass ich keine Lust habe, hier nochmal das Zelt aufzubauen. Ich werde jetzt den Rest noch durchziehen. Soll es gegen kurz nach Mitternacht daheim sein dann. Dann sind es 1300 Kilometer, neue Bestleistung hätte ich gesagt. Also, auf geht's. Voller Vorfreude auf meine Frau und meine Kinder zu Hause schiebe ich mich bis tief in die Nacht hinein über Schweizer Autobahnen. So, mittlerweile haben wir es 11 Uhr. 1100 Kilometer habe ich abgespult, 200 noch vor mir. War ja gerade mein letzten Tankstopp. Jetzt ziehe ich es durch. Nonstop bis nach Hause. Kurz vor 1 ist es dann soweit und ich erreiche meine Heimat. Aber bleibt ruhig noch kurz dran, ich erkläre noch im Anschluss was zu meinen GPX-Tracks. So, fast 1300 Kilometer abgespult. Ich glaube, mein neuer persönlicher Rekord. 3800 waren es auf dem gesamten Trip dann in 8 Tage. Jo, geschafft. Daheim angekommen. Fahrt war okay, hat nicht geregnet, Temperatur hat gepasst. Also angenehmer können, glaube ich, 1300 Kilometer am Stück nicht sein. Schauen wir mal noch, wie der Reifen ausguckt. Jo, da ist schon noch was da. Da kann man schon noch mal eine Tour fahren.
Sehr schöner Reifen. Gefällt mir gut. Also das war's dann für dieses Jahr. Danke fürs Zuschauen, Leute, und bis zum nächsten Mal. Genau, und wer noch kurz dran bleibt, dem erkläre ich was zu meinen GPX-Tracks, die ich in der Videobeschreibung via PayPal zum Verkauf anbiete. Die Kaufabwicklung ist sehr unkompliziert und ich schicke euch den Track per E-Mail. Diesen könnt ihr dann, wie hier gezeigt, in der Handy-App Bergfex importieren. Einfach Tour anwählen, speichern und schon hat man den gesamten Routenverlauf auf einer sehr übersichtlichen Karte. Und hey, ein Smartphone hat heutzutage jeder in der Tasche. Dann kauft man sich noch für 10 € eine Handyhalterung ans Motorrad und schon ist man perfekt gewappnet für eine Tour. Bergfex ermöglicht es, auch Laien zielsicher durch unbekannte Gefilde zu navigieren. Die App kennt alle Offroad-Strecken und funktioniert auch offline. Das ist verdammt wichtig. Denn auf Schotterpisten, wie hier an der weiß gestrichenen Linie zu sehen, hat man sowieso nie Empfang. Zum Navigieren kann man übrigens oben rechts zweimal auf den Pfeil klicken und der blaue Punkt, der den eigenen Standort markiert, dreht sich immer in Fahrtrichtung mit. Wenn ihr mit den Tracks nichts anfangen könnt, aber euch der Film trotzdem gefallen hat, könnt ihr natürlich liken und mir ein kostenloses Abo auf YouTube dalassen. Wer mich noch ein bisschen mehr unterstützen will, kann das gern über den Button Super Thanks machen. Einfach mal draufklicken, gewünschten Betrag auswählen und abschicken. Das Geld kommt 1:1 bei mir an und sorgt dafür, dass meine Filme auch in der Zukunft kostenlos auf YouTube zur Verfügung stehen werden. Ich sag an der Stelle schon mal vielen Dank für eure Unterstützung und fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat's gefallen und ihr könnt gern noch ein paar andere Videos von mir auf YouTube schauen.